spannender. Stuhl dabei, mein. Luxus. Ja, Survival Camping hier. Ihr habt immer Stuhl dabei. Ja, du weißt nicht. Ich hab schon eine Verletzung. Komm ihm lieber nicht zu nahe, du. Hat er doch Schiss. Ist nicht gestimmt. Das war Star Wars Intro. War da der Felix Immler am Start? Ich finde, das schmeckt voll nach Kirsche immer. Ah, siehst du, ich hab schon Hunger. Markflut. Ah! Was ist verdrückt? Zu heiß? Schwer. Sieht aber gut aus. Ja, vom Weiten ja. Hör auf bei mir. Also, jetzt geht's so. Ist lecker. Oh, ist das scheiße. Scheiße schief. Wie schräg die ist. Das hier überleben. Vielleicht nochmal neu setzen. Eigentlich nicht schlecht, wa? Ja. Guck mal, siehst du, normalerweise nimmst du einfach einen Stock, spitzt ihn an, aber wenn halt natürlich einen Wanderstock dabei, also so einen Teleskopstock, Ist noch besser. ist eigentlich fast noch besser, wa? Besser. Cool. Wehe, das fällt mir runter. Die Knoblauch drin auf jeden Fall. Oh, geil. Richtig. Wo ist denn hier das Waschbecken?
Gibt's nicht. Wird wohl nicht werden. Können ja auf die Hände pullern. Muss auf alle Fälle desinfizieren. Können wir das bitte drauf lassen? Patrick will mir auf die Hände pullern. 6 mm Strahl, soll gesund sein. Aber nicht auf Wärmt meiner aber Hand. auch. Es wärmt auch. Der gute Kotto, der findet immer das Loch. Das wird jetzt veröffentlicht. Das sieht geil aus. Das ist echt cool. Wenn du damit dann nachts rumläufst, Aber die nachts wird es ja richtig geil. kannst du abtreten.